Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie eine Sammelrechnung für einen Sammelkunden erstellen. Eine Sammelrechnung erstellen Sie für Liegenschaften, die einem Sammelkunden zugeordnet wurden. So werden mehrere Liegenschaften gleichzeitig abgerechnet. Zunächst zeigen wir Ihnen, wie Sie einen Sammelkunden anlegen und diesen der Liegenschaft zuordnen. Um den Sammelkunden anzulegen, wählen Sie bitte hier oben den Reiter Rechnung und den Punkt Sammelkundenverwaltung Rechnung. In der nun folgenden Maske legen Sie gegebenenfalls, falls nicht schon erfolgt, über Neu einen neuen Sammelkunden an. Hier können Sie nun aus der Adressverwaltung eine Adresse für den Sammelkunden einfügen . Und im unteren Teil können Sie verschiedene Einstellungen nur für diesen Sammelkunden vornehmen. Mit OK bestätigen Sie nun die Eingabe Ihres Sammelkunden. Anschließend wechseln Sie über den Button Zurück zur Einzelkundenverwaltung wieder zurück in die Hausakte. Jetzt muss dieser Sammelkunde nur noch der entsprechenden Liegenschaft zugeordnet werden. Dies erfolgt über das Symbol der Lupe. Nach Drücken dieses Symbols öffnet sich dann ein Fenster, in dem all Ihre bereits angelegten Sammelkunden aufgelistet werden. Den gewünschten Sammelkunden wählen Sie durch Markieren der entsprechenden Zeile aus und bestätigen Ihre Auswahl mit OK. Wenn Sie nun den Sammelkunden zugeordnet haben, erscheint die Sammelkundennummer hier oben in diesem Feld. Nun zeigen wir Ihnen, wie Sie die anschließende Sammelrechnung erstellen. Hierfür gehen Sie bitte über den Menüpunkt Rechnung und wählen den Punkt Sammelkundenverwaltung Rechnung aus. Über den Button F4 erstellen Sie nun eine neue Rechnung. Nun können Sie nach Liegenschaften und Sammelkunde selektieren. Sie erhalten je nach Auswahl folgende Ergebnisse. Wählen Sie Liegenschaft, können Sie hier gezielt mehrere einzelne Liegenschaften eines Sammelkunden zur Abrechnung angeben. Bitte beachten Sie aber, dass Sie nur mehrere Liegenschaften gleichzeitig abrechnen, die auch zum selben Sammelkunden gehören. Wählen Sie Sammelkunde, müssen Sie hier die entsprechende Sammelkundennummer hinterlegen und somit werden alle dem Sammelkunden zugeordneten Liegenschaften einbezogen. Nun können Sie auch die verschiedenen Touren auswählen, die berechnet werden sollen. Sie können auswählen, um welche Brennstoffe es sich handeln soll, welche Häuser berücksichtigt werden sollen. Sie können einstellen, wie viele Begehungen berücksichtigt werden sollen, was für Druckeinstellungen Sie haben möchten und können ebenso die Formulareinstellungen anpassen. Schreiben Sie nun eine Rechnung. Nun sehen Sie die erzeugten Rechnungen bei der Sammelkundenverwaltung bei dem Sammelkunden selber hinterlegt. Ebenso aber auch in den einzelnen Liegenschaften im Rechnungsteil mit grauer Schrift hinterlegt und der Bezeichnung Sammelrechnung.